Bis auf die Akte. Ist die da rum? Oder ist die drunten? Du, wart einmal. Meine Hilfsmittel. Geht jetzt? Aa nix. Jetzt sag du mir, gell? Grad die Frage, wie komm ich da rein? Da war da Tür. Oder muss ich, wart einmal. War da unten noch ein anderer Weg? Meines Wissens noch. So, sieh, dumme Sau. Hey Baby, den Karren verloren. Triff dich, die wieder. Ah, da is schön. Bumm. Ja, wir bauen einen Stundenplan. Haben wir auch. Ballett. Am Dienstag und Donnerstag. Respekt, sag ich. Oder wenn's Haus jetzt. Einfach zurück, oder? Da so. Im oberen Stockwerk. Natürlich. Da gehen wir durch, wenn er meint. Aber zwischendurch mal eine Pause, gell? Bisschen Hundefleisch und so. Ja, die Frage. Komm ich da mit hinten raus? Oder wo gehen wir sie her? Das ist keine Sau, gell? Hey, Robo! Ich hör die Götter. Sind die noch gespawnt oder was? Oh, Sie sind beim Einwohnertest. Übrigens, hier ist Burroughs. Hallo. Datenbeschaffungstest. Niemand von uns hätte gedacht, dass Sie so weit kommen würden. Etwas Wein muss sein. Bevor der Dusch kommt. Patronen. Ein Hirn. Ortmarkierung, aha. War noch was? Wart emal, die Kisten do. Net das. Alles über Sektor. Oh Scheiße, was haben wir do? Das Training der Roboköter. Alter, Moment, den doch. Zur Sicherheit. Gebiet wird auf feindliche Einheiten. Der Einwohnertest. Wurde der nicht aus irgendwelchen Gründen abgeschaltet? Gesichert. Suchprotokoll wird fortgesetzt. Wo bin ich denn hier? Wo ist dran? Gleich wiederhergestellt. Guck mal, die Menschen. Ja, haben wir. Oh ja, mein Haustier, Gabe. Ich halte den alten Jungen und die zahllosen Experimente, die ich an ihm in Higgs durchgeführt habe, ganz vergessen. Gabe, Gabe, du bekommst gleich deine Lieblingsleckerei. Einen Besucher. Freust du dich? Nicht? Gabe. Ich bin pulverisiert. Nein, bitte. Gabe hat immer, wenn irgendjemand zu Besuch kam, gebellt, geknurrt und gebissen. Darum habe ich seine Ersatzteile ausgetauscht und ihn nur noch mit Psycho-versetztem Hundefutter ernährt. Alter, da ist Exit. Und was gibt da? 357er, hab ich die? Eher nicht, oder? Eine Magnum will ich nicht. Panel. Dafür brauch ich einen Key. Hey, Kumpel, ja, noch net zwei. Warte, Bub. Cherry Bomb. Aber Impulsgranaten kann ich brauchen. Energiezellen. Ein Stimpack. Und gleich noch eins. Immer gern gesehen. Gabe, es tut mir leid, dass ich dein Gehirn in eine Schüssel gelegt habe. Alter Junge. Oh, wer ist ein lieber Junge? Du bist es. Oh, Freunde. Beide hab ich auch nicht. Ich hab die da schlagen mich. Aber mit der Granate des Vertrauens haut nach der Hosen. Jawohl. Die Schweine hier müssen hier sein. Die Protonenaxt. Gewicht 8. Nimm mit. Verschiebe die. Iwwer 1000. Widder verkaaft. Ja, is ja ach Kugel, gell? Mit der Flinte. Geht emol, oder? Eine ungewöhnliche Lieferung. Wichtig? Nein. Bitte um Auskunft. Is wichtig? Ach net. Ja, gut. Vorbei. Ich glaab, do is was gange. Awwer hallo. Die Späherrüstung. Späherhelm. Wobei die Rüstung Schutzwert 15. Die hat 15. Die hat ach 15. Awwer is noch net repariert. Des heißt, die kann noch besser werre. Des Problem is grad mei Gewicht, gell? Ja, bei der Kittel. Weg damit. So, trink den Wein. Dann bist du leichter und stärker. Ja, des is die Frage. Ich glaab, ich muss do ossi. Kuckuck, ihr Feinde. Also bin ich do widder. Und dann kannt ich jetzt gleich immer? Nein. Den Test betreten. Wohngebiet der Cyberhunde. Wohngebiet, aha. Des is en Aufzug oder was? Also, gib dem Eindringling die Schallemitterbaupläne. Klein will sie haben, in Ordnung? Der Eindringling soll sie da ausbuddeln, wo du sie vergraben hast. Gabe. Wie viel von dene Kötter gibt's? Okay. Gabe, Baby. Gabe, Platz. Platz, sei ein guter Hund. Hör auf. Ein lieber Hund. Der kleine tote Hund. Ein zerfleischter Hund, schön. Diese Töle. Gabe, nein! Sein Cyberhund-Atomkern, er ist aktiv. Das führt zu einem äußerst ungenauen Countdown bis zu einem kritischen Fehler in 10? Burrows, wieso Was jetzt? Geh mit. Atomkern installiert? Verflucht! Und Stufe 19, jawohl. Wenn wir bei 1 sind. Pass auf. 9. Wie wir uns freuen. Dietrich 45. 46. 7. Ja, 7. 6. Genau die Hälfte bis zur Meine Energiewaffen. Gemessen in Klicks. 5 mal 5. Passt. 5 ist Trumpf. Hörst du mich, Denkfabrik? Ich bin es, Möbius, der eure Frequenzen Jetzt hab ich, oh Gott. Jede Menge Ziele, oder was? Möbius, drei, wie in „Wir sitzen in der Tinte“. Das hat sich nicht gereimt. Zwei, wie in „bald vorbei“. Und überladen bin ich ja. Mehr Wein brauch ich. Wo ist es? Da brennt die Hütte. Direkt unter eurer Nase. Wo ist der Planet, oder was? Da ist der Kumpel. Wo ist denn der Plan? Audioproben. Wobei, bin ich schon überladen. Weil ich jeden Schrott mitnemm. Freunde, Nuka-Cola. 2 Liter. Dann brunzt wie ein Rennpferd. Ein Handschuh. Brauchst den? Gewicht 2. Audioprobe. Also, um so is, gell? Nun, Sie haben also die Schallemitterbaupläne geborgen. Oder war es Oh, Scheiße. die Frequenz? Egal. Bald wird er nur noch Ihre Schreie übertragen. Impulsgranaten. Mir entkommen Sie nicht. Wobei, Burmi, hau ab. Ich sehe Sie, ich sehe Sie. Jetzt mache ich Ihnen ein Ende. Mache ich Ihnen ein Ende. Zeitverschwendung sind Sie nicht gewachsen. Oh Scheiße, sind überall. Roboskorpion, greif an! Weil das Problem ist, Mir entkommen Sie nicht. Die sind überall. Roboskorpion, greif an! Mir entkommen Sie nicht. Nix aus. So, weich ihr, die Biester. Bin ich durchgekommen, nicht, gell? Die Sackgasse. Roboskorpion, greif an! Los! Ein harter Bursche. Dammer. Doppelt hart. Aber gleich tot. Weil aufs Kotz rein, da wird's noch härter. All dessen, Möbius. Los, meine Schergen! Stecht sie im Namen all dessen, was Möbius ist! zerstören? Mehr Granaten. Wenn Sie diesen hier zerstören, dann mache ich einfach mehr. Oh, Scheiße. Wo ist der Laser? Zerlasert, ein Stück net. Hallo, Bub, ich muss raus. Oh, Scheiße. Der rennt. Um sich den Cyberhunden von X8 zu stellen, braucht es Mut. Aber der reicht nicht. Ja, wir flitze jetzt zurück zur Denkfabrik, tät ich sagen. Hunde gehorchen mir und sie werden Sie beißen. Du, wart mal. Jetzt noch ein Ziel. Der Test, den kann ich später immer noch mache. Da drunten. Vorbei, bleib jetzt nicht zurück. Und sie waren mir auf den Fersen. Die Biester der Nacht. Ich will mal hoffen, dass ich meinen gigantischen Roboskorpion nicht angelassen habe. Das Ding ist ein echter Stromfresser. Hämmer die? Nee, oder? Die gehen heim. Bräuchte dringend Impulsgranaten für meinen Granatwerfer. Da bin ich ein bisschen aufgestellt. Okay, Mann. Druck im Becken.